Griechenland ist ein geheimes Bankett, ein Fest der versteckten Freuden. Jede Jahreszeit etwas Besonderes und keine zwei Orte gleich. Griechenland im Sommer. Der Luxus der Einfachheit erfreut die Sinne, entfaltet sich in einem menschlichen Tempo. Wahrer Luxus kann nicht gekauft werden. Das Meer hat seine Geheimnisse, um erkundet zu werden. Also setze deine Segel. Das ist deine Reise, das ist deine Geschichte. Das Unbekannte ist die Würze des Lebens. Unter 100 Schattierungen von Blau, antike Städte und Seeleute, Poseidons verborgenes Königreich. Griechenland im Herbst. Die endlose Fülle der Natur, Früchte der Erde, erntende Rituale prägen das Jahr. Arbeit und Liebe gehen Hand in Hand. Weinstraßen von Griechenland. Kleine Jahrgänge, wunderbar und selten. Aktion und Abenteuer auf Berghängen, auf Waldwegen, auf wilden Flüssen. Leben in dem Moment, in dem du begeistert bist, am Leben zu sein. Wir befinden uns in Aktion, aber auch in der Stille. Magische Orte und alte Praktiken heilen und verjüngen den Körper und die Seele. Offenbarung füllt deinen Geist. Heb dich in Frieden und Freude. Griechenland im Winter. Erhebe deine Augen zu den Hügeln. Entdecke den Zauberspruch der Berge, die Stille der Gipfel. Das Land von 3000 Dörfern übersät, klettern von der Erde in den Himmel. Meilensteine auf unserer Reise. Eine menschliche Schöpfung, jede einzigartig. Auf Schritt und Tritt der uralte Gruß. Willkommen, Freund. Griechenland, ein ideales Ziel, um Menschen zu begegnen und Ideen auszutauschen. Griechenland im Frühling. Wege der Entdeckung und Freude. Entdecke das Herz von Griechenland. Und auf dem Weg ein Fest für die Sinne. Meilen von Erinnerungen. Die Reise ist die Freude. Freuden des Tisches, lokale Rezepte, lokale Geheimnisse. Hier entfalten sich die Geschichten des Tages und alle Sinne vereinen sich. Die Erinnerung an ein Essen kann ein Leben lang halten. Das Fest bringt uns alle zusammen, zu tanzen, singen und feiern. Die Freude der Gesellschaft, das Wunder des Lebens. Das ist unser Griechenland. Komm und genieße es mit uns.